Zikaden. Natur SelMcKenzie. Die Filmbilder hat der Natur SelMcKenzie in den USA gedreht. Die Zikaden oder Auchenorhynca sind an Pflanzen saugende Insekten und zählen als solche zu den Schnabelkäfen, Hemiptera. Die Zikaden umfassen die Unterordnungen der Rundkopfzikaden, Cicadomorpha, und der Spitzkopfzikaden, Fulguromorpha. Weltweit sind etwa 40.000 Arten beschrieben. Zikaden sind durch eine dachförmige Flügelhaltung, den aus 2 Basalgliedern und einer fadenförmigen Geißel bestehenden Fühlern und den an der Unterkante des Kopfes entspringenden Saugrüssel gekennzeichnet. Die Vorderflügel der Zikaden sind nicht verhärtet wie bei den Wanzen, obwohl sie deutlich derber als die Hinterflügel sind. Die Körperlänge der Tiere beträgt in der Regel zwischen 1,8 und 38 mm. Die Kaiserzikade, Pomponia imperatoria, kann bis zu 70 mm lang werden und eine Flügelspannweite von maximal 180 mm erreichen. Arten der Unterfamilie der Blattzikaden, Typhlocubinet, erreichen gerade mal 2 mm Körperlänge. Die meisten Zikaden sind sehr auffällig gefärbt, aber dennoch Tarnungsspezialisten. In ihren Lebensräumen sind sie meist durch ihre Farbgebung der Umgebung hervorragend angepasst. Manche Arten verfügen über kontrastreiche Muster, die den Körperumriss auflösen. Dadurch können Fressfeinde sie kaum mehr erkennen. Die Hinterbeine sind zu Sprungbeinen umgestaltet, was den meisten Zikaden sehr gute Sprungeigenschaften verleiht. Aufgrund ihres Sprungvermögens werden Zikaden häufig mit Heuschrecken verwechselt, mit denen sie aber nicht verwandt sind. Besonders bizarre Formen weisen Arten der Familie der Buckelzirpen durch verschiedene, teilweise sehr komplexe und ausladende Fortsätze des Halsschildes, Pronotum, auf. Alle Zikaden verfügen über einen Saugrüssel zur Nahrungsaufnahme. Die Unterlippe Labium der Tiere ist als Gleitschiene für die aus den Mandibeln und Maxillen bestehenden Stechdornen ausgebildet. Innerhalb der Lacini, einem Teil der Maxillen, verläuft ein Kanal, durch den gesaugt werden kann, sowie ein Speichelkanal, durch den Speichel in die Fraßstelle geleitet wird. Teile der Mundhöhle sind bei allen Schnabelkäfen zu einer Saugpumpe umgestaltet. Die Ernährung der Zikaden erfolgt durch das Anstechen und Aussaugen bestimmter Pflanzenteile quasi per Strohhalm. Sie sind auf bereits flüssige Nahrung angewiesen. Die meisten Arten saugen speziell an den Leitungsbahnen der Pflanzen mit zuckerreichem Saft, Phloem. Dabei nehmen sie aber deutlich mehr Zucker auf, als sie verwerten können. Der überschüssige Zucker wird ausgeschieden. Der sogenannte Honigtau wird vielfach von anderen Insekten aufgenommen. Beispielsweise lebt die Ginsterzikade, Gargara geniste, in enger Beziehung mit Ameisen. Auch der Xylemsaft, Wasser und Mineralsalze, oder Blattzellen werden als Nahrungsressource genutzt. Die meisten Zikadenarten sind auf ganz bestimmte Nährpflanzen beschränkt. Die Gründe hierfür sind in den meisten Fällen noch ungeklärt. Die Breite des genutzten Pflanzenartenspektrums reicht von strenger Monophagie über Oligophagie bis hin zur Polyphagie. Monophage Arten nutzen nur eine Pflanzenart, Monophag ersten Grades, oder eine Pflanzengattung, Monophag zweiten Grades, als Wirtspflanze. Oligophage Zikaden nutzen nur eine Pflanzenfamilie, Oligophag ersten Grades, oder maximal 2 Pflanzenfamilien bzw. 4 Pflanzengattungen aus maximal 4 Familien, Oligophag zweiten Grades. Polyphage Zikaden sind wenig wählerisch hinsichtlich ihrer Nahrung und nutzen mehrere Pflanzengattungen oder Familien. Bei etlichen Zikadenarten ist die Eingruppierung aber noch unsicher. Als Nahrungsressource nutzen die Fulguromorpha vorwiegend Gräser, die Cicadomorpha vorwiegend Kräuter und Laubgehölze. Wenige Arten nutzen auch Pilzmyzele, Farne und Nadelgehölze. Die häufigste Fortbewegungsart der Zikaden ist das Laufen, die markanteste aber das Springen. Zikaden besitzen speziell ausgebildete Hinterbeine. Schaumzikaden sind dabei die Weltmeister im Hochsprung. Dieses hat der Forscher Malcolm Purus auf Hochgeschwindigkeitsfotos entdeckt.
Im Verhältnis zur eigenen Körperlänge kann kein Lebewesen so hoch springen wie die Schaumzikade. Das Insekt ist einen halben Zentimeter lang und erreicht aus dem Stand heraus 70 Zentimeter Höhe. Wir Menschen müssten umgerechnet auf unsere Körpergröße etwa 200 Meter hoch springen können, um mit den Zikaden gleichzuziehen. Die Schaumzikade besitzt wie jedes Insekt 3 Beinpaare. Sprungenergie liefert nur das hinterste Paar. In diesen Beinen kann das Tier wie in einem Katapult Spannung aufbauen und dann entladen. Größere Distanzen werden entweder passiv über Verdriften durch den Wind zurückgelegt, wobei meist keine gerichtete Ausbreitung erfolgt, oder aktiv durch Fliegen überwunden. Die meisten Arten sind flugfähig, sofern es sich um langflügelige Individuen handelt. Bei sehr vielen Zikadenarten ist ein Flügeldimorphismus zu beobachten. Es finden sich langflügelige, Makroptere, und kurzflügelige, Brachyptere, Formen innerhalb einer Art, oft sogar innerhalb einer Population. Die kurzflügeligen Tiere sind flugunfähig. Offenbar wird über die Umweltqualität in der Larvalentwicklung entschieden, ob flugfähige, gute Nährpflanzenqualität, geringe Besiedlungsdichte, oder flugunfähige Tiere, geringe Nährpflanzenqualität, hohe Besiedlungsdichte, entstehen. Zikaden vollziehen eine unvollständige Verwandlung vom Ei über die Larve direkt, ohne Puppenstadium, zum Vollinsekt, Imago. Sie sind hemimetabol. Die Entwicklung erfolgt meist über 5 Larvenstadien, wobei die Dauer bei den verschiedenen Arten unterschiedlich sein kann. Manche Arten benötigen etwa eine Woche, andere Arten brauchen Jahre. Die längste Entwicklungszeit weisen Arten der Gattung Magicicada, zum Beispiel die nordamerikanische Magicicada septendecim, mit 17 Jahren auf. In den USA leben Singzikaden, die sich nur alle 13 oder 17 Jahre paaren. Beispielsweise verlässt die amerikanische 17-Jahr-Zikade, Magicicada septendecim, erst nach genau 17 Jahren ihr unterirdisches Versteck, um sich in einem Zeitraum von etwa 3 Wochen zu vermehren. Die aus den Eiern schlüpfenden Larven leben unterirdisch, bis sie wiederum in 17 Jahren fast taggleich an die Erdoberfläche kriechen. Warum sie erst nach 17 Jahren aus ihrem unterirdischen Versteck krabbelt, hat ein chilenisch-deutsches Forscherteam herausgefunden. 13 und 17 sind Primzahlen. Da ihre Feinde und Konkurrenten meist in 2, 4, oder 6 Jahresrhythmen leben, können die Zikaden ihre Überlebenschancen steigern, indem sie sich in den geburtenschwachen Jahrgängen ihrer Fressfeinde fortpflanzen. Während ihres kurzen oberirdischen Lebens von Mitte Mai bis in den Juni richten die Zikaden trotz ihres massenhaften Auftretens keine Schäden an. Die Wiesenschaumzikade, Philaenus spumarius, erzeugt den sogenannten Kuckucksspeichel, den die meisten sicherlich schon als Kind wahrgenommen haben. Die erwachsenen Schaumzikaden legen ein Ei an einen Grashalm. Die daraus schlüpfende Larve produziert den Speichel selbst. Es handelt sich dabei um Schaumbläschen, die durch Einblasen von Luft in die eiweißhaltige Kotflüssigkeit der Larven entstehen. Der Schaum schützt die darin sitzende Larve vor Feinden und erhält die für die Weiterentwicklung nötige Feuchtigkeit und Temperatur.